Ein schönen guten Morgen in Deutschland. Neue Nachrichten natürlich. Hier mein Herz tut weh. Auf jeden Fall. Hier war ich draußen. Nach von Arbeit. Hier sind kleine Kinder. Im Park. Im Park. Parkplatz. Ich sehe die Rauchen. Die Kiffen. Diese Kiffen. Die Kiffen. Ich gehe da. Ich frage wer bist du? Sag mir Dreisen. Mein Gott. Mein Gott Dreisen. Mit Dreisen. Was habe ich mit Dreisen gemacht? Hier. Ich war mit Puppe. Im Sand. Sandkassen. Immer Dragon Ball geguckt. Super Saiyajin. Ich sehe die Rauchen. Kiffen. Ich frage warum kiffst du? Warum rauchst du? Komm hier. Stress. Stress. Du bist Stress. Du stressst dich selber. Mit Dreisen. Weißt du was Stress bedeutet? Nein. Weißt du was Kiffen ist? Nein. Weißt du auch nicht. Aber Rauchen. Warum? Warum? Ich sage mir Dreisen. Willst du mich verarschen? Mit Dreisen kiffst du? Rauchen. Trinken Acker. Wirst du meine Tochter? Mein Gott. Ich schicke deine beiden Füße in Afrika zurück. Ich roste dich. Ich schicke deine beiden Füße in Afrika zurück. Für die Abkühlung. Für die Toastung. Ich toste dich. Sag mir Dreisen hier. Füße stress. Du rostest dich. Du rostest dich. Du rostest dich. Wenn du füße stress hast. Geh mir da ins Zimmer. Kuck mir dein Babi. Kuck mir Babi. Ah, my Babi. Gell in der Babi. Monsu. Sag mir Kiffen trinken. Kiffen trinken. Mein Tochter. Oh, mein Gott. Oh, la, la. Ich schicke. Ich schicke mit Liebe. Komm. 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 Trinken.